Hallo meine lieben Kinder, jetzt kommt unser Gedicht. James grüß, ein froher Hund. Ich wohne in einer Hütte, die ist für mich gemacht, bewache meine Herrschaft bei Tag und in der Nacht, bewache Mann und Kind und Frau, wow, wow. Ich keife und ich belle in fließendem Wu, Wu und kommt ein böser Räuber, dann schnapp ich einfach zu. Mein Biss ist scharf, mein Kopf ist schlau, wow, wow. Eins kann ich nicht vertragen, das ist der runde Mond. Er ist mir zu unheimlich, das bin ich nicht gewohnt. Er ist ein Kerl, dem ich nicht trau, wow, wow. Doch ist der Mond der Runde. Nur selten voll und rund. Drum bin ich meist ein froher, friedlicher Schäferhund. Doch ist der Mond der Runde. Doch ist der Mond der Runde. Nur selten voll und rund. Drum bin ich meist ein froher, friedlicher Schäferhund. Ich lebe auch ohne Kind und Frau. Sehr gut, wow, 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 wow. Ich lebe auch ohne Kind und Frau. Sehr gut, wow, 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 wow. Ich lebe auch ohne Kind und Frau. Sehr gut, wow, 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 wow. Doch ist der Mond der Runde. Nur selten voll und rund. Drum bin ich meist ein froher, friedlicher Schäferhund. Ich lebe auch ohne Kind und Frau. Sehr gut, wow, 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 wow. Doch ist der Mond der Runde. Nur selten voll und rund. Drum bin ich meist ein froher, friedlicher Schäferhund. Ich lebe auch ohne Kind und Frau. Sehr gut, wow, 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 wow. Jetzt von vorne an. James grüßt. Ein froher Hund. Ich wohne in einer Hütte, die ist für mich gemacht. Bewache meine Herrschaft bei Tag und in der Nacht. Bewache Mann und Kind und Frau. Wow, wow. Ich keife und ich belle in fließendem Wuh, Wuh. Und kommt ein böser Räuber, dann schnapp ich einfach zu. Mein Biss ist scharf. Mein Kopf ist schlau. Wow, wow. Eins kann ich nicht vertragen. Das ist der runde Mond. Er ist mir zu unheimlich. Das bin ich nicht gewohnt. Er ist ein Kerl, dem ich nicht traue. Wow, wow. Doch ist der Mond der Runde nur selten voll und rund. Drum bin ich meist ein froher, friedlicher Schäferhund. Ich lebe auch ohne Kind und Frau sehr gut. Wow, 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 wow. Dankeschön. Das war's für heute. Tschüss.